Mit blutigen Rosen von Felix Dörrmann Mit blutigen Rosen und wachsbleichen Nelken Durchwinde dein Haar und löse die Flechten. Düfte veratmende, wirre Strähne Mögen über deine üppig starren, Bronzebraunen Brüste niederhangen, Schleifen schwarz-blau, düster Wie blitzgesättigte Wetterwolken. Und deine Lippen, deine Blumen kühlen, Mögen in ewigen, zärtlichen, Halbgehauchten Küssen mein Antlitz steifen. Dann, nur dann wird sie entweichen, Jene herzumschnürende, tödliche Lebensangst. Und fern und ferner wird, Mit schlürfenden Schritten der Wahnsinn schleichen. Komm zu mir, bleibe bei mir, Immer, immer.